Er ist der König des Frankfurter Zoos. Und sie ist seine Gemahlin. Die beiden asiatischen Löwen leben im Katzendschungel im Nordwesten des Zoos. Der Unterschied zu seinen afrikanischen Artgenossen ist die Mähne. Sie ist beim Asiaten weniger ausgeprägt. Der Löwe kann bis zu 190 Kilogramm schwer, fast 3 Meter lang und bis zu 16 Jahre alt werden. Seine Brüder und Schwestern leben im Geo-Nationalpark in Indien. Er kennt das alles schon, ihn langweilt es nur. Deshalb legt er mit seiner Partnerin ein Mittagsschläfchen ein. Er ist die Bühne. Schließt die Bühne. Die Bühne. Untertitelung des ZDF, 2020